Habe die Ehre, ich bin's, der Birger. In die letzten 5 Johr hab ich selber zwei, drei Erfahrungen sammeln können und darum heißt's heit: How to YouTube. Jeder möcht YouTube-Star, Gaming-Streamer, TikTok-Spasti, Instagram-Influencer oder OnlyFans-Hur wern. Hey, is eh klar, wer möcht net fürs Nix oder Kache in Kämmer halten mit Geld zugeschissen wern? Da hab ich mir gedacht, ich zeig dir heit einmal, wie du das am besten anstellst. Nivea-Doserl goes brrrt und los geht's in Phase 1. Wo fangst an? Es is scheißegal, was du für en Content machst. Auf keinen Fall überlegst du was Eigens, auf keinen Fall ebbs, von dem du Ahnung, geschweige denn Bock drauf hast, und auf alle Fälle suchst du ein Thema, das man schon 25 Millionen Mal gesehen hat. Beispiele hab ich auch dabei, aber vorher ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Wir sagen Danke an SüdostwestVPN, die beste VPN für Sie und Ihre Familie. Mit allen deinen Geräten sicher ins Internet, auch das Drehtelefon deiner Oma. 800 Prozent zusatzanonym ins Netz. So kannst du deiner Lieblingsstreamerin 100 Euro donaten, damit sie dir ihre Füße zeigt. Das ist so ein geiles Produkt. Machst zum Beispiel Gaming. Easy Content, der macht sich von selber. Am besten hast du nie eine Maus an der Tastatur gesehen, glaubst, Konami ist japanische Papierfaltkunst und bist Candy Crush Level 4677 auf deinem iPhone 34. Sinnvoll für dich ist auf alle Fälle GTA Roleplay, Minecraft, FIFA-Baggel für 10.000 Euro, die du eigentlich noch gar nicht hast, aufreißen und Among Us mit deinen unlustigen, behinderten Freind. Da seh ich richtig Potenzial und am besten fangst heit noch an. Beauty-Content. Du schmierst dir schon vorm Bettgeh a 2 Zentimeter Schicht Letten in die Goschen. Deine künstlichen Wimpern sind so lang und stabil, da kann man Christbaumkugeln aufhängen. Du bist so beautiful, wie ein Schorst, der ebbs wiegt, und schaust aus wie ein Vorherrbeutel. Du bist minderjährig, liebst Yoga-Pants und hast kein Problem damit, dass der Pedo-Klaus auf dich in seine Tempobox simpt. Ja dann, Kamera raus, anfangen! Pranks, die allesamt absolut legit und niemals gespielt sind. Am besten nimmst dazu dei peinliche Freundin her und stellst es vor ein Millionenpublikum bloß. Unboxing. Mehr Produkttester braucht die Welt. Weil wir grad dabei sind, ein Wort von unserem heutigen Sponsor. SüdostwestVPN. Sichere dir jetzt 800 Prozent Zusatzrabatt mit dem Code SHOWMEYOURFEET. Kochvideos. Dir brennt sogar das Nudelwasser an, wennst dei Wurstbrot kochst. Weiß ich nicht, warum du immer noch das Video schaust und nicht schon in der Küche stehst und anfängst. Merke, wennst gar nicht weißt, wo dir der Arsch hängt und du zu viele Ideen hast mit richtig Unterhaltungs- und Mehrwert, die richtig aufwendig geskriptet, aufgenommen und geschnitten sind, dann kannst du immer noch einen TikTok-Account machen und mit die anderen geistig minderbemittelten Schorsterungen in der Lebenshilfe den schönsten Stecker um die Wett schnitzen. Weiter in Phase 2. Es geht nur ums Geld. Du hast nur ein Ziel. Kohle fürs Nixdor. Das Wichtigste ist, jedes, ich wiederhole, jedes Sponsoring annehmen, das geht. Tja, und darum erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Get ready to pay. Kostenlos bis nach der Installation. Das neue Geldbeutel-RPG. Das Einzige, was nicht levelt, ist dein Kontostand. Laid Reddo Shaddens. Jetzt kostenpflichtig testen. So ein geiles Produkt. Zum Beispiel, ihr zeig jahrelang, wie brunzdummt Preißen z'blöd sind, einen Leberkäs zum Fressen und wie klein deine Gackerl sind, weil's du Radler saufst. Was 2022 wirklich immer noch der absolute Peak-Humor ist. Alles, was also Sinn macht, ist Werbung für Leberkäs aus dem Glasl und gar selben aus der Dosen. Merke, geschissen aufs Gewissen. Nimm in jedem Fall den Schwanz von deinem Sponsor bis zum Anschlag in dein talentbefreites Hurenmaul. Du, der Hunderter ist's wert. Dein Product Placement stellst für den Partner natürlich optimal in Szene. Da gibt's eine ganz einfache Formel: 90 zu 10. Heißt, 90 Prozent vom Beutel Arsch in Yogapants oder Depf in knappem Ausschnitt. 10 Prozent irgendwo im Eck dei Werbung. Falls du keine Anfragen für Sponsorings kriegst, weilst vielleicht ein absolut peinlicher Volldepp zum Fremdschammer bist, du das aber selber nicht gspannst, ist nur legitim, dass du deinem Wunschpartner zwischen 40 und 800 Nachrichten am Tag schreibst. Sollst keine Antwort kriegen, schickst du am besten Sprachnachrichten. Vielleicht sind sie ja zu faul zum Lesen. Hey, wer weiß. Merke, alle 20 Sekunden Werbung in einem 3-Minuten-Video nervt nicht. Außerdem haben eh alle YouTube Premium. Und weil ich mit denen Arschlöcher nichts mehr verdiene, erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Entdecke jetzt den neuen Visa DLC. Win. So ein geiles Produkt. Phase 3. Nicht am falschen Ende sparen. Du musst investieren. All in! Das Erste, was du anschaffst, ist das komplette Adobe Studio für 250 Euro im Monat. Damit ich mir das leisten kann, aber erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Ey, vielen Dank an definitelyNotMyCasino.de für das heutige Sponsoring. Ey, Jungs, das müsst ihr unbedingt ausprobieren. Der Shit is lit as fuck. Ich hab meine 500 Euro Einsatz schon 14 Mal vervierzehnfacht. Das ist so ein geiles Pro... Hä? Was? Na, natürlich sag ich nicht, dass das mein Casino ist. Was, ich bin behindert? Mit Photoshop zaubern sich deine Clickbait-Thumbnails von selber. Bewährt hat sich e Nahaufnahme von deiner aufgerissenen Gichtfotzen, 14 rote Kreiserl und Pfeile. Den Clickbait-Titel, der am besten so wenig zum tor hat mit dem Video, wie's geht, machst du in der Fortnite-Schriftart in Epilepsie-Neongrün. Alter, wer das nicht anklickt, ist ein total Ahnungsloser. Oder volljährig. Daneben investierst gleich mal in e 1500-Euro-Kamera für deine Insta-Fotos und OnlyFans-Videos von deiner Freundin, deren Einnahmen später deine Autotune-Rap-Karriere finanzieren wird. Cringe Level 1000 ist am Start. Meine Mutter denkt sich einfach: Fuck. In der Zwischenzeit muss a Geld einer, du begeisterst deine drei Zuschauer mit deinem 70.000 Euro Apple-Rechner im Livestream mit Minecraft und da du selber nix tor möchtest, stellst du ab Tag 1 noch en Cutter ei. Hey, die kosten net en Teufel, Videos und Content mache is ja bekanntlich keine Arbeit und machen sich eh von selber. Damit mer ich die ganze Scheiße aber leisten kann, erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Wir sagen Danke an... Leck mich doch am Arsch mit deinem Scheißdreck alle 10 Sekunden! Gönner des billigen Alkohols, es ist wieder mal an der Zeit, Merci zum sagen für eure Aufmerksamkeit. Merci fürs Zuschauen in die Streams, in die Videos, in der Beteiligung im Discord, fürs Donaten an alle meine Mitglieder und selbstverständlich an alle stillen Zuschauer. Die Tradition muss weitergeführt werden. Im Jahresabschluss habe ich wieder was gezeichnet. Ein kleines Wimmelbild, um dieses Jahr zusammenzufassen. I proudly present to you. Es is alles drauf, was der Birger Zuschauer kennt. Vom Bruchpiloten God of War Hackel to your face, Kappe-Eskalation Dmizi zur Medicine Cam am Foodlapperl Franz, der Retro-Reise und tausend andere Sachen. Für Groß und Klein, Manderl und Weiberl und alle, die sich irgendwie nicht entscheiden können. In Farbe und in Weiß auf Schwarz. Und als coolen Gangster-Hoodie. Und als Kissen. Und als Tass. Und als Sticker. Und als Schürzen. Und als Reckerl. Und als Taschen. Und was weiß ich was alles. Freilich gibt's dieses Jahr auch wieder ein Poster. Und 800% Zusatz-Diversity-Version mit noch mehr Farbe und noch mehr Bunt. Zum Finden wie immer auf www.birgerwear.de. Vielen, vielen Dank vorab an jeden, der sich so ein Ding genehmigt. Und wenn nicht für sich selber, vielleicht gibt's ja ein ganz gutes Weihnachtsgeschenk ab. Wer weiß das schon. Dann jetzt Schluss mit Sponsorings und kauf meinen Scheiß. Ich ziehe zum fünften Mal meinen imaginären Hut. Vielen herzlichen Dank für alles. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Und ich hoff, es hat das eine oder andere mal hingehaut. Auf ein weiteres Jahr Dummdödel-Blödschiss, tät ich sagen. Und jetzt schleicht's euch. Vielen Dank für alles. Habe! Ich hoffe, eure, meine Pro-Tipps helfen dem einen oder anderen weiter. Eins hab ich noch vergessen, bettelt auf alle Fälle am Anfang vom Video schon um Likes und Abos. Siehst, das mach ich schon wieder falsch, ich ahnungsloser Dorftrottel. Und ich schleich mich mal der Werbeabteilung von Alpenfest e Sprachnachricht schicken oder zwei. Vielleicht gibt's was zum Tor, auf meine Mails antworten sie irgendwie nicht. Bis zum nächsten Mal, haut euch eine, habe die Ehre.